Na eins in den Chat, wenn ihr Bock habt, dass Sammy seinen Bart abmacht, Leute! Na eins in den Chat! Ich schob alles! Mein Name ist der Jordan und ich liebe... Ah! Was geht ab, ja? Was geht ab, meine Damen und Herren? Hallo, meine Freunde! Was ist das für ein geiles Ding? Was denn? Ich hab doch gerade geredet, ich wollte doch was machen, ja? Was denn? Was hättest du? Ich unterbreche mich auch immer! Leute, wir haben das gut, ich schob alles, was so ein Akt, dieses Scheiß Ding hier zu anschließen, aber wir haben es hinbekommen, das heißt, heute wird FIFA gestreamt, aber was ist das nicht so hässlich? Ihr habt ja euer AP, ihr habt gesagt, ey, das ist langweilig, wenn wir jedes Mal mit den gleichen Mannschaften spielen, deswegen würde ich sagen, ich wechsle mal die Cam hier, Freunde vom TikTok. Boah! Tische Körde, der, der! Kommt jetzt alle rüber auf Twitch! Ah! Freunde, ihr habt keine Ahnung, ne? Ich schwör auf alles, das Wichtigste an meinem ganzen Körper ist nur mein Bart, weil... Ich kann alles machen, aber mein Bart sieht man immer so, wisst ihr was ich mein? Ich schwör! Jetzt machen wir immer ein Zufallsprinzip! Ja, dann mach doch, 3, 2, 1! Ja, hättest du mir wieder eine Fufu-Mannschaft gegeben, oder was ist das wieder, ja? Okay, ey, ich will heute Richard Zittern sein, ich sag euch ehrlich! Warum Zufall überhaupt? Wir haben gesagt Bundesliga! Was machst du da wieder für Zufall, Junge, ja? Bochum ist zweite Liga! Stimmt trotzdem, RB Leipzig! Ich brauch das nicht! Okay! Du musst wieder weg! Ja, Freunde, das ist... Lachen, Lachen, Lachen! Warte, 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 warte! Okay, Freunde! Kommt jetzt einfach rüber auf Twitch! Donut! Die Live-In-Partage, komm jetzt rüber! Warte, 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 warte! Nein, das war ich ja, FC Bayern! Ich bin viel zu nervös! Ich hoffe auf meine Mutter, nach langer Zeit ist das wieder ein Match, wo ich nervös bin, Alter! Oder, Alter, warten wir... Ja! Das ist ein Tor, Tor, Tor für FC Bayern München! Das hieß jede beschissenste Mal so, immer diese erste Match, Alter, ja? Egal, Freunde, wir können's doch nicht freuen, ja? Immer diese scheiß erste Match! Wir können's doch nicht freuen, ja? Sippisauce! Boah, ich hör nichts, ich brauch die Stadionambiente! Hör doch mal auf mit so ne Karte, Junge, ja? Ich brauch die Stadionambiente! Sag mal leise, Mann! Meine Fresse, ja, du regst mich irgendwie voll auf, Junge, ja? Champ, ich kann heute nicht viel reden, ja? Was willst du denn da anmachen, ja? Mein Gott, was, ne Krötenverein hier, ja? Jetzt Flanke! Spaß! Ey, ja, bitte! Wer war das? Wer war das? Ich schlurig, zeig dich an, du kleiner... Freunde, jetzt? In die Mitte! In die Mitte, oh mein Gott! Chakuzel, sag mal bei denen... Du bist kein Kommentator! Sag doch mal leise! Oder hättest du mal... Ja, halt deine Klappe! Du schreist gar nicht! Oder drüber, oh mein Gott! Oder drüber, oh mein Gott! Sag doch mal leise! Meine scheiße, Alter! Sag doch mal leise! Jetzt, komm auf, bitte! Sag doch mal, sag doch mal! Ja, ich hab nen Knall! Rotes Gummiboot! Mit diesem Gummiboot, hol ich meine Oma in die Fresse! Bruder, ich schau auf alles! Willst du meinen Vater haben? Willst du meinen Vater? Ich ruf den! Willst du meinen Vater? Was machst du? Waus, raus, raus, raus! Jetzt in die Mitte! Was machst du denn da?! Schrei mich nicht an, Alter! Bruder, was machst du da, ja? Aber schreibst du mich an? Halt doch! Hör ich da Lieferan? Ich schreib es auf deine Lieferan, du Scheißdeckbetschade! Dreckscheißdeckbetschade! Kann das sein, dass er drei Tore gegen mich führt? Ja, ich waff meine Mutter an, das ist doch... Das ist wirklich, äh... Oh, du wogerst du zurück! Tritt doch nicht auf meinen Fuß, Junge! Ich waff doch mal eine Sekunde! Torwart! Was ist das denn?! Du waffst mir Druck mal! Ne Fett bist du, ich waff meine Mutter! Ich will sagen, we were, we were! Ich bin doch so doof, wenn ich neben Apple Leipzig, ja?! Ich schwö, ich bin doof! Ich will nicht mich jetzt... Schreib, Schett! Schreib mir jetzt alle Semis doof, bitte! Bitte, ich schau, schreib mir Semis doof! Ich will doch mal, Bruder, Alter! Doof, wenn ich neben Apple Leipzig bin, bei der... Was spuckst du denn? Spuck doch, nicht durchspuckst du... Meine Fristos, spuck dich! Ich jacke! Ich ischabain! FC Jordan, Stern des Südets! Semis, Oma, Spieltempel! Und jetzt alle! FC Jordan, Stern des Südets! Ich könnte in so einer Comicfigur sein. Hallo, ich bin's, Patrick! Ja, ehrlich, Patrick? Spiel doch jetzt einfach mal, ja? Okay, ich bin gar nicht im Vorfeld, ja? Oh mein Gott, Chats! Chats! Ich bin gar nicht im Vorfeld! Chats! Tereck doch jetzt! Du sch... Du scheiß Wetter! Was schätzt du? Weißer Heidendem! Blauer Heidendem! Meine Oma hat so... Ich fiele gegen Jordan, Alter! Ich fiele gegen Jordan! Ich schaue auf meine Mutter, das ist peinlich! Chad, bitte, ja! Ich schaue auf alles, ich will nix lieber... Ich ess sogar nen Hotchip, aber... Ich will, dass Sammy sein Bart wegmacht. Ja, ich ess sieben Hotchips dafür! JAAAAAAH! Wodka, Luschka! Bist du dabei? Haha! Geil! Freunde, come back soon! I say this! Guck mal jetzt! I say this! Was heißt es? I say this! Ich sag es! Oder ich hab Brennzeln in meinem Arsch! Ja, was ist... JAAAAAAH! Guck! Freunde, I come back stronger! Kommt gar nicht mehr rüber, ja! Hahahaha! Das ist magische F***er! Das ist das erste deutsche Fernseher mit der Tagesschau! Hier seht ihr einen... Das ist magi... Da hast du recht! Traurig, die Schwab, Alter! Pass den zurück! Mach ich dir das doch! Sorry, ehrlich, sorry! Ging das das türkische Lied? Hei die Seele! Und unnass ihn sei mi! Hei die Seele! Ach, für unaufhaltsam ihr! Hahaha! Rarrowing stone! Warte, das macht keinen Spaß mehr! Ich bin da ehrlich! Witte was laberst du jetzt da? Ja, reicht halt deine Klappe. Jungen! Ja, toll! Ein Applaus für Jordan! Wow! Voll, ihr wisst das, Freunde. Wenn ich das erste Spiel verliere, ich gewinne sowieso jedes Mal. Freunde, welche Nationalität sollen wir jetzt geben? Wir haben gerade Deutsch-Bundesliga. Spanien. Spanien? Oder wie geht's? Wie geht's? Du hast auch eine Tata-Fritz. Was denn? Was denn, Bruder? Die haben die gleiche Mannschaft, oder? Ich habe nur Real-Socied. Jetzt, jetzt, jetzt! Ja! Jakomo ist da! Oh mein Gott, Sadio Mane, ja bitte ja! Bitte ja! Schmeiß mal einen Hut sogar gegen die Wand, ja! Jetzt! Wo seid ihr, wenn ich euch brauche? FC Jordan! Ey, Bruder, jetzt mal ehrlich, wie schlecht bist du denn heute? Soll ich mit einer Hand nur spielen, Bruder, damit das fair ist? Hä? Sag mal. Tausend Euro, wenn er reingeht. Ja! Was ist los? Spuck nicht! Spuck nicht, du dich wechseln! Spuck nicht! Ich hab doch eine Allergie, aber was das ist, ich weiß doch nicht was zu machen. Meine Fresse, was musst du da? Spuckst du da? Spuckst du da, ja? Spuckst du mich doch einmal? Ich schaue auf alles, ich zieh dein Ohr bis nach Dings, ja? Bis nach Afrika, Bruder. Mach jetzt in so'n scheiß Drecksball. Das meinte ich, jetzt bin ich nervös und lass sie wieder aus wegen dir, ja? Meine Fresse, lieber Herr Gesangsverein, ja? Ja! Come back, Spurga! Come back, Spurga! Come back, Spurga! Was willst du? Komm mal, sitz dich hin! Was? Ja, Frank Rebri, ja? Frank Rebri, Junge, ja? Oh mein Gott, nein, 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 nein! Ja! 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 Meine Fresse, ja! Bruder, was machst du da, ja? Du Grätschstorff, was hab ich denn gemacht? Das Spiel geht auch noch weiter! Ja, du Grätschstorff! Was ist das für'n Heidi Booten-Spiel, Junge, ja? Falco, Falco, das muss sein! So wie Falco! Ella, Ella, Ella! Was macht ihr denn da? Ich hab'n To- Und mein To- Und mein To- Und mein To- Und mein To- Und dann machen wir ein bisschen Salz! Und dann machen wir noch ein Ei! Und dann machen wir noch ein Ei! Und mein Vater hat'n kleinen Penis! Und er hat'n kleinen Penis! Und jetzt machen wir noch ein bisschen Salz! Wo ist denn hier Salz? Dann machen wir noch mal ein bisschen Salz! Ja, da hör' ich da lieferando! Nein, ich hör' mein Vater gepupsen, ja? Mein Gott, ja! Mein Gott, ja! Mein Gott! Ich hasse dich! Oh, mein Gott, ja! Bruder, ich hab' dir 80 Mal gesagt, stell' hier nichts hin, Bruder! Stell' hier nichts hin, ja? Bring' mir doch ne Serviette, Bruder, Eis in mein Dings, ja? Ja! Aber mit Pfeffer schmeckst du besser, glaub' ich! Bruder, das tut doch weh! Nein! Meine Fresse, ja! Sorry! Was machst du denn da? Was machst du denn da? Was machst du denn da, Carsten Stahl, wenn ich dich zum Einsatz? Bruder, hör' doch mal auf, ja? Sammy schwarf' meine Mutter, reif' doch, ja? Reif' doch, Bruder! Das fress' doch im Auge, du Fuckzah! Komm' mal her, Bruder! Wenn ich dich nicht in die Finger bekomm', ja? Ich reif' meine Eier aus! Nein! Nein, bitte, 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 bitte! Warte mal, warte mal, warte mal, was?! Warte mal, warte mal, warte mal, was?! Bruder! Ich... Was, dicker Mann! Ich hab' mir in die Hose gekackt wegen dir! Du stinkst, Mann! Uppsala! Sag' dir mal, sing' dir mal, sing' dir mal! Sing' dir mal, hunde mal, warte mal, hat's da... Was machst du da? Was machst du da? Was übertreibst du? Was übertreibst du? Was übertreibst du? Was übertreibst du? Voller Ei, du Schweine, Alter! Was machst du da? Warum ist das an meinem Arsch? Sag' mir, warum das an meinem Arsch ist. Warum ist das in meinem scheiß Klapper drin? Ja, Junge, gib' doch mal mein Controller her! Ich hab' das doch nicht, Bruder! Pulsier! Ich soll' ich denn so was haben! Meine Scheiße, Alter, ja? Mein Gott, ja, Frederico, ja... Ja, Frederico, was ist für Frederico? Das ist sein Tor! Was ist sein Tor? Was ist sein Tor? Was ist... Komm, zieh! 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 Nein, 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 warte... Bruder, ich bin so kurz davor aus, zu was... Mach das lieber aus, ja, mach das lieber aus, ja? Mach das lieber aus, ja? Mach das lieber aus, Jeld! Bist du doof! Mach das lieber aus! John, das ist nicht! Mach das aus, mach das Spiel aus! Ich mach alles, mach das aus, ja? Mach das aus, ja? Mach das aus, ja? Schere ich dein Papier, dein Vater hat einen kleinen Hirn! Alle sagen dritte Match, Bruder, ich führ... Du führst sieben, zwei, achtze Minute, Mama, Ende jetzt hier! Dankeschön, dass du aufgibst! Ja, hä, was lachst du? Das Finale, hä? Was? Trabzons? Was? Trabzons? Boah! Konja! Ich komme aus Konja! Haha! Konja, ich komme aus dir! Konja, dein Vater hat ein Bier! Finale! Finale! Ohhhh! Finale! Finale! Oh mein Gott! Der Verlierer! Sammy macht seinen Bart ab und ich esse Hotchip! Jungs, was fehlt dir für ein Papst, ja? Boah, was für ein Schischko auch mal, Junge, ja? Boah, das ist wieder so ein Mini-Kicker-Scheiße hier, ja? Nein, ich hoffe, meine Mutter nein! Ich hoffe, meine Mutter nein! Ich kicke mein Schischspiel! Ich kicke mein Schischspiel! Ich kicke mein Schischspiel! Ich kicke mein Schischspiel! Ich bin ein Schischkop, was hat das denn? Schischkop! Baby, gib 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 gib! Scherkirin! Haha! Ich bin ein Scherki! Und ich rappe über die Szene, weil ich war ein Scherkirin! Damals war ich nur ein kleiner Pässe-Wing! Ja, setz dich mal jetzt hin! Checkieren! Jetzt komm ich auch nicht raus, Alter, ja? Oh mein Gott, bitte! Das ist so schreckige Wartschaft! Ist der Müll! Hamseli! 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 Das ist noch nicht so färisch! Ich mach mir jetzt nen Döner! Und dann machen wir dann nen Döner! Hamseli! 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 Lass die Finger von so nem Zeug, ne? Aber lass die Finger nicht von FIFA! EA Sports! Nein! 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 Bitte! Was ist los? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Freu dich für 2-0! Hey! Hey schnell schnell! Auf, aus! Nein! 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 Bitte! Es klappt! Jungs, bitte, das meint sich, ja, ich konzentriere mich einmal nicht und dann passiert so... Ich komme zurück, du! Ey, ich komme zurück, Samy ist wach, Samy ist wieder in Form, los geht's, Alter! Ja, er lebt noch, er lebt noch, oh mein Gott, damals, 1988, wo die Bosporusbrücke gebaut wurde, ja, Bambi, Bambi. So, ich bin jetzt ein türkischer Tourist. Jetzt können Sie es entschuldigen! Jaaaa! Was ist das? Was ist das? Was ist das? War das ein Tor? Ich hab' ich gemacht, ja. Jaaaa! Jaaaa! Mein Gott, Freunde, ja! Das hab' ich gemacht! Das hast du gemacht! Das hab' ich gemacht! Pass auf, gleich geht das Kabel da raus, ja? Guck' mal, was heißt noch auf, was hör' ich überhaupt auf euch? Du sagst mir jetzt ernsthaft, war das unfair? Und wir machen noch ein Match, oder sagst du, du bist ganz einmal ehrlich wie ein Mann und sagst, ich hätte das gewonnen. Weil es war 85 Minuten, ich hab 4-2 gewonnen! Was machst du da? Was machst du da? Dann rede doch! Wir schreiben alle unfair, ja? Ich hab' ich gefunden, ich hab' ihr meinen Arsch aufgerissen, ja? Rede doch einfach, Junge, mit deinem dreckigen Mund, ja? Alter, ja? Ich find das so scheiße von dir, so unfair von dir. Was? Ich hab' 4-2 geführt, 5-8-2. Da hat deine Fresse und mach! Nein! Da hat deine scheiß Fresse und mach! Da hat deine Fresse und mach! Bruder, sag jetzt du! Ich schwöre, sag jetzt du! Ich hab' ja gerade gesagt, naja, bist du beschissen hast gehoren! Ich sag' dir doch, mach! Mach! Ja! Ey! Du hast das clever! Ja, mach! Ey, jetzt mal ganz ehrlich, warum frag' ich dich überhaupt? Ich hab' 4-2 geführt! In der 85-Minute! Vor dem Gestein, dass ich da unfair bin! Mach! Ja, ist doch so, Bruder! Warum hör' ich auf dich? Warum lass' ich mich mal in die Putze? Komm' mal, mach' mal Sticksalsschuk bis 1. Jetzt hast du aber verloren! Ey, Chet, ich hab's nicht schluck gemacht! Jetzt hat's verloren! Ich schwöre, es kann doch alles sein! Aber doch nicht Bart, Alter, ja! Ich hab doch sowieso keine Haare mehr wegen euch! Oh nein! Oh nein! Ich hab' so'n Eierkopf! Warte, warte, warte! Ich hab' doch Eierkopf, Bruder! Spuck doch nicht! Spuck doch nicht! Bruder, das ist doch ekelhaft! Mach' mal deinen Bart sauber, ja! Seitdem du geboren bist, hast du ein Bart! Ich hab' seitdem ich geboren bin ein Bart! Halt doch mal deine Fresse! Mein Gott, Junge, ja! Ich schwöre, ich spende gleich das alles hier, ja! Ja, was denn, was denn, was denn, was denn? Ja, ich will doch nur ein Eierkopf! Ich hab' doch Eierkopf, Bruder! Ja, ich schwöre auf meine Mutter! Das sieht doch scheiße aus, ja! Willkommen bei George's Barbershop! Wie möchten Sie Ihre Haare? Von Bezüren! In the wild ABecause EEEEEEEEEEEEY Komm Komm Komm! Hey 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 Hey! Hey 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 Hey! Hey Hey! WISE ÄRCHI JOINTEN NALTAYA! Oh My God! Oh My God! Was machst du denn? Was machst du denn? Oh, die scheiß Jutsch, die scheiß Tatsache. Ey, warte mal. Einfach immer der ganze Leben zerstört. Ey, du musst aber null machen. Ja, auf einmal neue Regeln zu erfinden, du Schwein. 30 Cent gespendet. Ja, dann du Vetter, du bist und was du nicht ist, der Kind, ja, dann du Väter. Halt deine Tritzel und geh raus! Was machst du denn? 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 Im Dreckigen, ich wirf meine Mutter, ich war auch reich. Gepär, ey. Halt deine Fresse. Ich mach das einmal gerade, dann komm ich wieder, Alter. Du kriegst nix gebacken in deinem Beschäftigenleben, ja. Du hast verdient gewonnen, ich schwör ich liebe dich, ich weiß das ganz genau. Für euch hab ich gekämpft, ja, damit sein Bart abkommt, weil jeder sagt mir blblblblbl. Ja, wir haben die 13-Jährige, du warst mal... So, jetzt habt ihr den Salat, ja? Jetzt habt ihr den Salat hier! Ich hoffe, alles sieht nicht aus wie Jordan. Stell dir vor, ich hab noch keine Haare, wir sehen einfach gleich aus. Ich hab... Stell dir vor, ich hab keine Haare, ich sehe aus wie du! Sag mir mal, Sackdemolo! Sackdemolo! Sag mal was, Sackdemolo! Sackdemolo! Halt auf damit, Freunde. Ich hab zu dir gemacht, weil diese ganze Zeit... Hör mich nicht ernst. Doch, ich war auf alles. Hör mich nicht ernst. Übrigens, Freunde, wenn ihr Rapper seid, wenn ihr Musik macht oder was auch immer und ihr das auf Instagram postet, ihr nehmt mich doch eh nicht ernst. Aber hör auf, ihr zu lachen, hör mir jetzt zu. Bruder, nein, ich schwöre, ich will morgen nicht, wenn ihr noch weiter... Kata, schickt Kata eure Videos, eure Musikvideos. Wenn ihr in der Nähe von Bochum kommt und schon gut alt seid, schon bis 18 plus, so weißt du, schickt gerne das Kata. Kata, ich weiß nicht, ob du dein Instagram irgendwo hier reinpacken kannst. Schickt das Kata und die sucht uns aus. Und die sucht die Kandidaten aus, dann könnt ihr hinkommen. Dann suchen wir 5, 6 Rapper raus, die kommen hierhin. Und dann machen wir eine Rapshow. Ich schwöre, alles ist ja aus wie ein Schwein, Alter, ja. Schickt gerne eure ein Video, ihr müsst aus der Umgebung von Bochum sein. Donnerstag, 20 Uhr beginnt der Stream, über 18 sein. Ihr müsst rappen können, also ein bisschen rappen können, auch wenn ihr nicht so rappen könnt, ist auch nicht schlimm. Danke, alle, die folgen, ehrlich. Und dann haltet ihr die Unfair schreiben und Eltern, halt deine Fressen, du kommst nicht wieder, ja. Zu große 4, komm doch, spiel mit mir. Ich bin Caillou. Ja, Freunde, wir sehen uns morgen.